Noch wenige Monate, dann wird in 3 ostdeutschen Ländern gewählt, in Sachsen, Brandenburg und Thüringen. Die Linke hatte dort immer ihre Hochburgen, auch weiter versteht sie sich in den neuen Ländern als Volkspartei. Nachholbedarf haben aus ihrer Sicht nur die anderen Parteien. Man kann wirklich sagen, dass Ostdeutschland sträflich vernachlässigt wurde von der Bundespolitik, dass viel zu wenig passiert ist. 30 Jahre nach der Wende kann man an allen Wirtschafts- und Arbeitsmarktzahlen immer noch die ehemalige Landesgrenze absehen. Das muss sich jetzt dringend ändern. Deshalb fordert die Linke in einem Entschließungsantrag an den Bundestag die Angleichung von Löhnen und Renten auf Westniveau, einen Ausbau der Infrastruktur und eine Ostquote in Bundesbehörden. Denn egal ob in Ost oder West, Menschen mit einer Ostbiografie hätten, so die Linke, kaum Aufstiegschancen. Nichtsdestotrotz belegen eigentlich alle Analysen, noch die der Bundesregierung, dass Leute mit einer ostdeutschen Biografie in den Bundesbehörden unterrepräsentiert sind. Wir haben auch von 53 Bundesbehörden nur 3 in Ostdeutschland. Das ist einfach nicht gerecht. Die FDP setzt andere Schwerpunkte, will besonders den wirtschaftlichen Aufbau voranbringen. Jeder weiß, dass wir Veränderungen brauchen, um die wirtschaftliche Situation zu verbessern oder auch den Aufholprozess zum Besten wieder aufzunehmen. Wir brauchen ein neues Wirtschaftswunder. In einem Strategiepapier der Bundestagsfraktion wird der Abbau von bürokratischen Hemmnissen gefordert. Zudem sollen mehr Forschungsinstitute nach Ostdeutschland kommen. Und über Sonderwirtschaftszonen sollen Unternehmen angelockt werden. Dabei geht es den Liberalen nicht nur um niedrigere Steuersätze für die Wirtschaft. Die schaut auf Möglichkeiten, sich wirtschaftlich zu betätigen. Und das können wir erleichtern. Da können wir Thüringen freier machen von wirtschaftlichen Zwängen, von dem Bürokratiedschungel. Deshalb will die FDP auch nicht nur allein in die Landtage zurückkehren, sondern auch gleich in den Ländern mitregieren.